Guten Tag, willkommen zu einem neuen Video. Danke wieder mal für die Kommentare. Es waren wieder recht viele dabei, die mich irgendwo ein bisschen unterstützt haben. Mega cool, Dankeschön. Und da habe ich halt direkt eine Frage. Und zwar hat einer reingeschrieben, dass ich jetzt Presto für den Rostumwandler, also Presto Rostumwandler halt verwenden soll. Und da wäre es halt interessant, hat da noch jemand anders Erfahrungen damit oder soll ich weiterhin auf Brunox schwören und vertrauen? Also bitte gerne in die Kommentare, was ihr von Presto haltet. Außerdem stellt sich mir die Frage, also ich rede ja schon seit Anfang an, dass ich die ganzen Schweißnähte verzinnen möchte. Und jetzt habe ich mich da ein bisschen reingelesen und auch manche Videos dazu gesehen. Und es gibt solche Fertigzinn-Geschichten aus der Tube, also wie Silikon zum Auftragen. Und laut Internet ist das genauso gut, wie wenn ich es verzinnen würde. Deswegen schreibt mir das gerne auch in die Kommentare, ob ich mir jetzt um 600 Euro Verzinnwerkzeug kaufen soll oder ob ich dieses Fertigzinn probieren soll. Sagt Bescheid, schreibt's rein. Tja, jetzt wurde ich wieder unterbrochen. Auf jeden Fall hat der Rostumwandler vom letzten Mal schon gut gewirkt. Er ist jetzt wieder so schwarz und ein bisschen rostbraun und so. Ein bisschen lila ist auch noch dabei. Also das sieht schon mal recht gut aus eigentlich. Ja, jetzt ist halt gerade die Frage, was soll ich machen? Natürlich gibt es noch viel zu tun, aber ich werde jetzt wahrscheinlich zuerst mal das Dach blanken, also mal dann die Farbe runter und hoffentlich die Patina, leider. Ich bin ja ein Patina-Liebhaber, aber leider muss die jetzt weichen. Ja, und weiters habe ich hier hinten, hier habe ich ja aufgekrimpt, um das Dach einzusetzen und man sieht, das ist noch nicht so schön und das werde ich mir eventuell heute noch ansehen. Das Ganze hier ein bisschen schöner zusammen zu machen und eventuell noch ein bisschen ranbiegen. Man sieht, dass hier direkt, wo ich geschweißt habe, halt noch ein Knick ist. Also das passt noch nicht und es ist als Ganzes noch etwas wellig. Und jo, das versuche ich halt eventuell heute noch zu machen. Auf jeden Fall werde ich zuerst mal das Dach blanken. Wie gesagt, schade um die Patina, aber ja, hilft nicht. Okay, mich hat es gerade richtig zusammengedreht. Ich denke, ich habe ein bisschen übertrieben, also mir ist gerade der Kreislauf gegangen oder gekommen. Naja, auf jeden Fall ein Viertel vom Dach habe ich geschafft. Wie gesagt, ich musste mich jetzt kurz eine Stunde hinsetzen. Ja, so sieht's aus. Es ist doch eine ziemlich zeitaufwendige Arbeit. Ja, hier ist halt in den Poren der Rost drinnen. Das werde ich dann eventuell mit der Drahtbürste noch ein bisschen nachbearbeiten. Ich mache das hier mit so Scotch-Brite-Scheiben. So, das Dach ist mal soweit ganz schön blank. ähm, Wie gesagt, was ich wegen den tiefen Poren mache, weiß ich noch nicht. Das wäre ganz cool, wenn das irgendwer von euch in die Kommentare schreiben könnte. Man sieht halt zum Beispiel hier, sind halt sehr tiefe Rostporen und das zieht sich halt über ja, mindestens 2 Drittel des Daches. Entweder ich mache das jetzt mit der Drahtbürste noch ein wenig oder halt irgendeinen guten Rostumwandler. Ja, diese Kante hier vorne habe ich noch nicht. Das muss ich noch machen auf beide Seiten. Aber ja, das Dach hat mich jetzt echt viel Zeit gekostet und ich habe auch ein paar Dellen entdeckt. Die sind nicht so schlimm, die kann ich eventuell mit dem Gummihammer ausbiegen. Aber ja, ein paar Dellen sind da. Okay, man sieht es jetzt hier. Hier ist ein Knick und gleich darunter ist noch einer. Also hier sind 2 Knicke nach vorne. Die ziehen sich so ein wenig über das ganze Dach. Ja, man sieht es in der Kamera leider nicht. Ein bisschen, aber es zieht sich halt so ein leichter Knick bis ganz nach vorne. Ja, da ist wahrscheinlich mal irgendwas rausgefallen oder so. Irgendwann. Aber da ist halt so ein Knick halt eben. Und hier ist eine Delle, eine sehr große Delle. Man sieht sogar ein wenig. Ja, jetzt sieht man es ganz gut. Hier ist eine ziemlich große Delle. Fast schon handgroß. Und irgendwo da vorne habe ich noch eine Delle gesehen. Ja, auf jeden Fall kann man die sehr gut spüren. Also wenn ich jetzt mit der Hand so rüberfahre, dann spüre ich halt direkt, okay, hier ist eine Delle, hier sind die Knicks, die gehen bis hier. Ja, hier ungefähr. Die sieht man auch in der Lichtspiegelung recht gut. Also hier sind so Knicke. Und ja, die vorderen 2 Dellen, die kennen wir ja schon. Die ist relativ gut rausgegangen. Da ist noch so ein ganz kleiner Ding nach innen. Und auf der anderen Seite dasselbe. Da ist wohl auch mal irgendwas raufgefallen oder so. Der Knick ist nämlich sogar länger als ich gedacht habe. Der geht bis irgendwo hier oben. Also das sind schon ein paar Zentimeter. Und jo, also werde ich jetzt noch ein paar Dellen ausbiegen und den Scheiß hier
schleifen, also diese Kanten hier von vorne bis hinten. Das Ganze dauert leider echt ewig lange, also ich habe heute schon den ganzen Tag, bis auf die eine Stunde, wo ich Kreislaufprobleme hatte, bin schon den ganzen Tag nur am Schleifen und ja, genau. Das Lüftungsgitter sieht jetzt so aus. Ich habe da rein lackiert, also sehr heftig. Dann hatte ich halt hier jetzt solche Läufer und so, die habe ich jetzt weggeschliffen und die muss ich halt hier innen muss ich halt dann noch schleifen, also diese Finnen, die jetzt noch innen stehen. Im Großen und Ganzen aber eigentlich ganz cool. Da vorne sieht man noch, ist ein bisschen ein Rotschimmer, da bin ich nicht mal mit der Sandstrahlpistole hingekommen. Da muss ich noch schauen, was ich da tue. Da kann ich zum Beispiel hier, könnte ich schleifen und noch irgendwie mit dem Lack ein bisschen reinfahren. Aber ja, so im Großen und Ganzen, das Problem hatte ich irgendwie auf dieser Seite nicht so. Wenn man jetzt ganz genau sieht, sieht man auch hier, dass hier noch ein bisschen unlackiert ist. Aber ich denke, es sieht 10-mal besser aus als vorher. Es ist zumindest alles blau. Und jo, natürlich jetzt alles voller Staub auch. Jetzt habe ich hier noch ewig herumgehämmert, damit diese Kante hier nach vorne mal ein bisschen geiler wird. Sie ist jetzt mal halbwegs gerade, innen leider immer noch sehr dellig, wellig und so. Da muss ich noch schauen, was ich da mache, eventuell irgendwie mit Zinn oder so. Naja, mal schauen. Also das werde ich nicht wegbekommen. Mir ist nämlich aufgefallen, dass es hier wirklich einfach nur rübergelegt ist. Und hier habe ich halt rangepresst und deswegen haben wir hier sowieso schon einen Unterschied. Alleine deswegen, weil es hier weiter an dem Dachblech dran ist als hier. Weil es hier nur einmal umgekrimpt wurde und dann wahrscheinlich einfach so am Motto Scheiß drauf. Keine Ahnung. Ja, sieht eigentlich ganz gut aus. Hier ist mir jetzt was gerissen leider. Der Fokus von der Kamera, danke. Also hier ist mir was gerissen. Das muss ich dann verpunkten. Aber jo, sieht doch schon mal gar nicht so schlecht aus, würde ich sagen. Ich denke, man wird es immer sehen, dass da das Dach getauscht wurde. Also ich denke, ganz makellos werde ich das nicht hinbringen. Aber die Kante ist zumindest mal so halbwegs gerade und sieht halbwegs okay aus, denke ich mal. Jo, also alles cool. Jetzt werde ich das noch mit Silikonentferner putzen und einfach mal Brunox draufgeben, würde ich sagen. Ich habe mir diesen anderen Rostlöser bestellt. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wie am Anfang gesagt, ob ihr damit Erfahrung habt oder nicht. Aber ja, so sieht das aus. Jetzt werde ich das putzen, Brunox drauf und ja, cool. Jetzt steht gerade dieser Kollege wieder hier, den kennt ihr auch schon aus anderen Videos. Ja, den hat jetzt doch nicht mein Vater gekauft, sondern ja, den wollte jetzt irgendjemand anders haben, ist nicht so tragisch. Jetzt ist das Problem, das Ding nagelt, also wie soll ich sagen, er macht Kurbelwellengeräusche. Also nicht Nockenwellengeräusche. Also er ist ziemlich laut und ja, das hat er von einem Tag auf den anderen jetzt plötzlich bekommen. Jetzt habe ich schon mit einem Kollegen geredet, der ist Mechaniker und der meint, das kommt von den Dieseldüsen, Einspritzdüsen, keine Ahnung.
Ich habe leider überhaupt keinen Plan von Dieselmotoren, sowieso nicht. Ja, wenn irgendwer einen Plan hat, warum das Ding jetzt plötzlich nagelt, gerne in die Kommentare damit. Ich habe keine Ahnung. Also es ist ziemlich laut. Und jo, also das hat er definitiv, als ich rausgefahren bin, noch nicht. Und jetzt hat er es plötzlich. Und jetzt will halt der Kollege, will das Auto jetzt haben und jetzt nagelt er. Und es ist alles scheiße. So Leute, es ist der nächste Tag. Ich stehe wieder vor dem Peugeot. Neuer Tag, neues Glück. Ich habe mich jetzt reingelesen, warum so ein Diesel klopft. Und das wird wahrscheinlich an den Injektoren liegen. Das sind die vier Dinger hier. Und es kann jetzt sein, dass sie zum Beispiel nur noch so rauspinkeln oder ein Injektor komplett verstopft ist. Deswegen werde ich die jetzt rausnehmen und mal durchblasen mit Druckluft und schauen, was passiert. Okay, ich habe mich jetzt ein wenig mit den Injektoren gespielt und ja, ich habe einfach keine Möglichkeit, die Dinger zu überprüfen. Ja, jetzt habe ich ihm 5 Liter neuen Sprit reingegeben. Der Tank ist ziemlich leer und jetzt werde ich ihn starten und mal schauen, was passiert. Und dann eventuell nochmal tanken fahren. Es könnte nämlich auch einfach am Sprit liegen, dass der halt einfach schon scheiße ist oder so. Ja, hatte zwar bis jetzt kein Problem, aber probieren kann man es ja. Dann werde ich ihm ein bisschen Sprit reingeben und dann schauen wir mal. Im Leerlauf läuft er jetzt eigentlich ziemlich gut, nur beim Gas geben hat er noch das Problem. Solche Geräusche rauszufinden, von wo die kommen, sind irgendwie ein bisschen schwierig, aber ich würde eher auf Zylinder 3 oder 4 tippen. Also das Geräusch kommt meiner Meinung nach irgendwo aus diesem Bereich, eher nicht so von 1 und 2. Ich weiß gar nicht, welcher Zylinder welcher ist, aber ich würde mal sagen, das ist 1, 2, 3, 4 oder so. Und ja, also ich würde denken, das kommt eher von hier oder hier. Die hatte ich gerade draußen, die sieht eigentlich gut aus. Die werde ich jetzt als nächstes ausbauen und mal schauen. Die war auch ziemlich schwarz, also ich denke, der hat eigentlich gut verbrannt wahrscheinlich. So, das ist jetzt so eine Injektor- oder Einspritzdüse und wie man sieht, ist die ziemlich schwarz. Also das ist eigentlich genau gleich wie auf der anderen Seite. Also verbrennen tut das Ding, denke ich mal, auf alle Fälle. Er hört sich ja auch nicht an, als würde er auf 3 Zylindern laufen, also das ist eigentlich schon mal gut. Ich werde das jetzt mit Bremsenreiniger ein bisschen putzen und einfach nochmal probieren, würde ich sagen. Also ich habe probiert, hinten mit der Druckluft reinzublasen, aber ich denke, dass diese Schläuche, die hier so seitlich rausgehen, irgendwas mit Unterdrucksteuerung zu tun haben, würde ich mal denken. Die sind zwar alle miteinander verbunden, aber ich weiß es nicht genau. Also das hat sicher irgendwas mit Unterdruck zu tun oder so. Also man sieht, da geht hier so der Schlauch überall rüber. Und ja, also relativ spannend. Ja, ich werde das jetzt wie gesagt mit Bremsenreiniger nochmal putzen, auch ein bisschen einwirken lassen und dann halt einfach hoffen, dass es besser wird. Jo, ich habe jetzt gerade wieder eine Probefahrt gemacht. Die zwei habe ich schon gereinigt, so mit Bremsenreiniger halt. Und jetzt lief er echt schon ein bisschen besser. Jetzt werde ich kurz warten, bis er abgekühlt ist, dann werde ich die vorderen zwei noch ausbauen. Und ja, dann werde ich das auch so putzen, wie ich halt die anderen jetzt geputzt habe. Und dann nochmal probieren. Und wenn ich Glück habe, reicht das. Wenn nicht, ja, muss ich alle ausbauen und unter der Woche mal zu irgendeiner Werkstatt fahren und die überprüfen lassen. Da gibt es irgend so ein Prüfgerät, keine Ahnung. Und ja, dann werden wir sehen, ob einer eventuell kaputt ist oder alle vielleicht schon nicht mehr so geil sind. Ja, ist halt dann die Frage, was jetzt so ein Teil kostet. Also jetzt 1000 Euro investieren hat keinen Sinn. Deswegen, ja, mal schauen, was passiert. Also bei der habe ich jetzt einen Unterschied entdeckt. Und zwar sieht man da so richtig einen ausgewaschenen Rand. Das war bei den anderen zwei nicht so. Eventuell haben wir ja schon hier unser Problem. Eventuell läuft das hier einfach nur so raus und spritzt nicht raus. Jetzt ist mir gerade was aufgefallen, und zwar wenn ich hier so rein filme, sieht man, dass hier der Kupferring noch drinnen ist und rund um den Kupferring eine massive schwarze Kruste ist. Und zum Vergleich, das ist zum Beispiel jetzt der 1er oder 4er Zylinder, keine Ahnung. Und da sieht man zwar auch eine schwarze Kruste, aber der Kupferring ging bei dem quasi mit raus. Also der hat zumindest hierhin abgedichtet und wahrscheinlich seitlich auch. Aber bei dem da sieht es ein bisschen so aus, als hätte der komplett durchgeblasen. Also man sieht es relativ gut, was ich meine.
Und ja, das werde ich jetzt kurz ein bisschen probieren zu putzen oder irgendwie halt wegzukratzen oder so und den Kupferring daraus zu bekommen. Jo, aber ist schon mal interessant. Da sieht man halt direkt einen Vergleich. Hier ist das ganze Gewinde schwarz und hier halt einfach nicht. Also der Zweierzylinder hat definitiv irgendein Problem oder zumindest mit der Injektordüse irgendein Problem. Und ja, da muss ich mal schauen. Der ging auch extrem schwer raus, also der war schon ziemlich angebacken. Wahrscheinlich war der sogar locker. Und deswegen ist das ganze Problem. Aber ja, ich werde das jetzt schauen. Es kann ja sein, dass sich das nachsehen. Kann ja sein, dass sich das Ding locker gescheppert hat über die Zeit und dann halt einfach durchgeblasen hat. Und deswegen lief der so kacke. Kann natürlich auch sein. Jo, ich habe die jetzt alle ausgebaut. Er hat immer noch gestottert. Die werden jetzt über die Woche bei einem Mechaniker repariert oder halt mal geprüft. So sieht das jetzt aus, das werde ich jetzt abdecken. Und leider wird das heute nichts mehr. Ich halte euch, falls euch das Ganze interessiert, auf dem Laufenden und werde euch das nächste Mal zeigen, was hier so los ist. Der Motor ist schon sowieso nicht mehr der allerbeste. Bei der Kopfdichtung verliert er ein bisschen Öl. Der Nockenwellendeckel ist nicht mehr ganz dicht. Aber ja, also der Motor läuft eigentlich gut oder ist bis jetzt immer gut gelaufen. Der Motorblock verliert halt ein bisschen Öl, ist halt bei allen Autos so. Und ja, jetzt soll er halt wieder laufen. Jetzt schauen wir uns beim Käfer wieder irgendwas an. Ich bin gerade am Überlegen, weil die Scheibe hier eigentlich wirklich extrem gut reinpasst, ob es so schlau wäre, jetzt da nochmal höher zu gehen. Denn je weiter ich nach oben gehe, desto weniger passt da diese Scheibe hier rein. Und die liegt halt einfach jetzt genau perfekt drinnen. Sogar mit ein bisschen zu viel Spiel schon fast. Hier drüben, also man sieht, hier sind so, aber man sieht es nicht. Man sieht, hier ist halt so 2-3 mm Luft und seitlich eventuell 1 mm, wenn ich das irgendwie auf die Kamera bekomme. Natürlich kommen wir noch ein bisschen höher, da ja unten die Scheibenrahmen etwas so reingeht. Aber das würde halt einfach so wie es jetzt ist perfekt passen, denke ich mal. Das will ich mir eigentlich nicht versauen jetzt. Also das würde so eigentlich genau passen. Es haben jetzt Leute in die Kommentare geschrieben, ich soll den Pfalz nach oben, Pfalz, keine Ahnung wie das heißt, das hier nach oben schlagen oder nach oben drücken und dann schauen, ob die Tür passend wird. Aber man sieht halt hier, sie schleift halt hier komplett. Deswegen, das passt jetzt auf jeden Fall ganz sicher nicht. Jetzt habe ich das Problem, unten ist mir dieses U, also da ist ja so ein verschobenes U drinnen zum Anschrauben. Das ist mir damals rausgefallen und das habe ich dann weggetan und jetzt finde ich das gerade nicht mehr. Das ist gerade ein bisschen bitter, aber ich würde die Tür jetzt gerne unten noch anschrauben, damit halt die Tür nicht irgendwo noch ein Spiel hat, sondern dass die Tür wirklich angeschraubt ist und passt, so wie sie ist, zumindest vorne mal. Und dann, dass ich dann quasi hinten dazu richten kann, wie es vorne aussieht. Ja, das probiere ich jetzt und jetzt schauen wir mal, ob ich das irgendwo finde. Wie gesagt, ich wollte jetzt gerade noch mal die Scheibe probieren und die passt einfach perfekt, also recht viel mehr Platz will ich da jetzt eigentlich nicht machen. Und bei der hinteren Scheibe ist das genau dasselbe. Die liegt auch extrem gut drinnen. Das ist sogar, wenn ich mich nicht irre, eine originale VW-Scheibe. Und die liegt halt auch mit 2-3 mm Spiel hier drinnen. Und ja, also das ist schon mal ziemlich gut so. Die sind alles sehr zerkratzt, diese Scheiben. Aber egal. Das ist doch beim Käfer, denke ich mal, ziemlich egal, ob die Scheiben zerkratzt sind oder nicht. Auch die Frontscheibe hat schon ziemlich viele Kratzer. Auf der Kamera werde ich das jetzt wahrscheinlich nicht filmen können, aber die ist halt schon sehr zerkratzt. Aber egal, ist ein Käfer, der braucht Kratzerdellen und so Zeug. Und eventuell kann man Glas ja auch polieren, also mal schauen.
Leute, ich habe mir jetzt den Ratschlag zu Herzen genommen, probieren das rauszubiegen. Das hat aber leider nicht funktioniert. Also, ja, wir haben vorhin gesehen, wie gut das eigentlich die Scheibe drinnen liegt. Also die liegt eigentlich wirklich gut drin. Jetzt ist halt gerade echt die Frage, was ich machen soll. Soll ich wirklich hier nochmal abflexen und ein bisschen verlängern? Ich weiß es nicht. Jo, schreibt mir gerne eure Gedanken in die Kommentare, das wäre mega interessant. Also es haben schon mir haben irgendwelche Leute, ich weiß nicht mehr wer, hat mir geschrieben, ich soll das probieren zum Rausschlagen. Ja, hat nicht funktioniert. Es ist an ein paar Stellen ist es besser geworden, zum Beispiel bis ungefähr hier oder vielleicht sogar hier, aber ab da passt es nicht und bis da vorne bleibt es nicht passend. Also dieses Stück ist einfach zu weit drinnen und man sieht es auch hier. Ich muss noch um 2 Millimeter weiter auf und hinten sind es 2 Millimeter und da wird es vorne fast, also wird es noch mehr. Also ich muss da ein bisschen auf. Es ist kacke, aber es ist so. Ja, danke fürs Zusehen. Schreibt mir alles, was ich heute gefragt habe. Das waren jetzt doch ein paar Fragen. Gerne in die Kommentare. Lasst ein Like da, Abo oder sonst irgendeinen Scheiß. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Hoffentlich mit mehr Motivation. Okay, bis dann. Ciao.